habe jetzt keinen Löffel. Ich habe jetzt den Hering sauber gemacht und ist damit. Dass ich in so wenigen Tagen so heftig an meine ganzen Stoße, hätte ich nicht gedacht. Guten Morgen. Naja, gut ist aber relativ. Ich wollte eigentlich mit Fähre heute nach Zagreb, aber ich und mein Talent haben sich dagegen entschieden. Da, ja, kurz und knapp. Ich habe gestern Abend ein Apartment gemietet, weil ich mir ja Zagreb angucken möchte und habe auch vorher schon gecheckt, eine Fähre fährt hier vom Ort oder einen Ort weiter nach Zagreb. Wollte danach die Fähre raussuchen, wann die denn nun fährt. Und ja, sie fährt leider nur in der Hauptsaison. Das ist vom 1.6. bis 30.8., 31. Ende August. Und ja, sprich, wir haben heute den 1.5. Ich werde also mich jetzt 72 Kilometer aufs Fahrrad schwingen und den ganzen Scheiß mit Fahrrad abfahren. Das wollte ich eigentlich auf dem Rückweg machen. Jetzt muss ich diesen Weg also hin und danach wieder zurück, weil keine andere Fahrverbindung oder irgendwie irgendwas. Vielleicht habe ich Glück mit dem Bus, aber ich glaube nicht. Darum, ja, tue ich mir den Scheiß jetzt zweimal an und diesmal mit Akkord. Darum bin ich heute nochmal früher aufgestanden, als ich wollte eigentlich. Ah, nun gut, sei es drum. Naja, hallo erstmal. Mein Fahrrad ist auf jeden Fall so sehr gefickt, dass meine Hinterradbremse im Arsch ist. Mein Mantel gibt jetzt gerade den Geist auf dem Hinterrad, hat jetzt gerade den Platten. Schaff's nicht nach da. Mit diesen Gegebenheiten werde ich jetzt Kehrtwendungen machen. Werde jetzt langsam nach Rijeka fahren. Hoffen, dass ich alles noch zu meinem Kumpel bestellen kann, dass er das noch mitbringen kann. Auf jeden Fall, ja, bisschen doll im Arsch gerade alles. Sollte mal wieder nicht sein, wie es sein soll. Natürlich ziemlich doll gequält auf mein Bike, aber nun gut, sei es drum. Ja, ist bitter, ist echt scheiße bitter. Naja. Weiter geht's.
Wisst ihr, was es heißt, einen Privatstrand zu haben? Nacktbaden. Oh ja. Hey Leute, ich muss das aus der Position jetzt notgedrungen machen, weil das so ein starker Wind ist und ich kein Mikrofon habe. Ja, zum Tag heute. Es war ja sehr turbulent, muss ich sagen. Ging ja los mit meinem Platten, dass ich nicht nach Zagreb fahren konnte. Sollte wohl so sein. Ja, mein Hinterreifen, also mein Mantel hat sich komplett verabschiedet. Das Ding ist durch. Ich habe jetzt noch einen schnell gekauft. Den bringt Lose hoffentlich mit, dass das rechtzeitig alles noch kommt. Wer denn wie Schicksal sein sollte, dass das alles aufs Auge gepasst hat. Habt ihr meine Bude storniert? Das Stück Scheiße hat es natürlich. Mensch, ich schreibe ihm schon einen Text. Hey, ich hatte einen Unfall, mir geht's noch gut, aber mein Rad hat's zerlegt. So. Ignoriert er komplett, geht er noch nicht mal drauf ein. Und ja, ich habe mir jetzt vorgenommen, ich werde mir auf jeden Fall nochmal die Bude nehmen. Ich komme über die ganzen Inseln nach Zagreb wieder gesprungen und quatsch den Typen voll. Ja, aber ich will wenigstens wissen, was sein Gedankengut dabei war. Raff das nicht, Alter. Natürlich 70 € für den Arsch. Hab natürlich auch über meine Verhältnisse die letzten Wochen gelebt. So in Ungarn. Ärgert mich ein bisschen doll, aber nun gut, sei es drum. Muss jetzt mal gucken, wie das jetzt alles finanziell funktioniert. Aber wird schon. Soll kein Thema sein. Darum. Ich habe mich jetzt auf meine ursprüngliche Route eingestellt oder begeben. Bin jetzt auf dem Weg nach Loen, oder bin kurz vor Loen. Hier ist ein, wie heißen die? Olivenbaumgarten, Plantage. Also Garten, keine Plantage. Und riesengroßes, schönes, angelegtes Gut. Ist eigentlich nicht mehr begehbar, bin jetzt trotzdem hier rauf, werde jetzt auch hier campieren. Hier sind auch noch ein paar andere eben gerade lang gegangen, habe ich gesehen, haben mich nicht gesehen. Also alles gut, ne? Morgen ist Sonntag, ist auch noch geschlossen. Ich will hier noch baden gehen, hatte ich ja vielleicht schon im Vorvideo gesagt. Aber ja, dadurch, dass das heute so windig ist und ich meiner Mutter versprochen habe, dass ich lebend nach Hause komme, werde ich, weil ich ein bisschen Bauchrummeln habe, dass das wirklich gefährlich wird, das auf morgen Mittag vertagen, dass ich morgen Mittag da irgendwie baden gehe. Und ja, mir morgen den Garten noch angucken. Morgen werde ich noch mal euch mein Fahrrad zeigen, wie das aussieht. Oh, sorry, da in dieser lässigen liegenden Position. Sorry, ist nicht ganz so mein Ding andauernd. Aber ja, das Mikrofon werde ich mir auf jeden Fall demnächst noch holen, hoffe ich. Und dann, ja, war auf jeden Fall ein harter Tag, brauche endlich mal ein bisschen Ruhe. Ist auch ganz gut, vielleicht soll es so sein. Ein Fahrrad schafft auf jeden Fall noch die letzten paar Kilometer. Nur meine Bremse ist durch. Meine Hinterradbremse auch noch. Die quietscht voll Lotte. Ist mir hammer unangenehm. Auch wenn mir nicht viel peinlich ist, aber ich höre mich schon aus 100 Metern Entfernung. Aber nun gut, soll so sein. Bleibt halt so. Naja, ich zeige euch nochmal jetzt meinen Ausblick für die Nacht oder für die kommenden Stunden. Gar nicht so verkehrt. Ja, ich würde sagen, dann kannst du es stehen lassen, ne? In diesem Sinne,
Ich werde jetzt nur noch was essen, den Tag mal wieder Tag sein lassen und mich ganz entspannt auf meinen lässigen morgigen Tag freuen. In diesem Sinne, gehabt euch wohl. Also, ich will da nochmal zu diesem Apartment nochmal was zu sagen, weil, ja nicht, dass ihr das falsch versteht, ne? Ich weiß schon, dass das, was ich da geschrieben habe, jetzt wirklich das Ehrlichste auch nicht war, aber dass da keiner was zu sagt, mir noch nicht mal was schreibt, sondern einfach nur auf Nein klickt auf so einem scheiß Computer oder Handy und noch nicht mal irgendwie nachfragt, hey, wie geht's dir oder ist doch noch irgendwas, kann man irgendwie, weiß was ich denn? Man ist doch, da fehlt mir die Menschlichkeit. Das geht so nicht. Das will ich nochmal klarstellen. Also mit ihm. Darum, ich buche die Scheiße nochmal und dann gucken, was passiert. Ne? Das lässt mich nicht in Ruhe. Das musste ich nochmal loswerden. Das geht so nicht. Nicht mit mir. Seht ihr das? Das ganz kleine da hinten? Das ist ein Leuchtturm. Das haben wir schön. Ich bin total begeistert auch von so einer Kleinigkeit. Oh, ich liebe sowas, ja. Der hat mich gerade noch mal richtig gecatcht. Auch wenn es nicht so gut für euch zu sehen ist, glaube ich. Ich hoffe, ihr freut euch auch dran. Denn da will ich übermorgen hin. Ein Traum. Ja, ich freue mich. Ich fange an. Klar. Einen wunderschönen Tag wünsche ich euch. Hier aus dem Olivengarten von Loon. Bin jetzt hier noch auf der Insel Pack, heißt die. Und habe mir den Tag heute mal ganz gemütlich anfangen lassen. Habe mir schon mal da hinten die Wasserstelle, also den Strand angeguckt. War schon mal ein bisschen so über oder an der Klippe hier spazieren gehen. Habe mir mal ein paar Gedanken gemacht, wie das Ganze jetzt hier so weitergehen soll. Wir haben jetzt den 2.5.2021. Weiß, also bis dato werden jetzt noch gar keine Videos hochgeladen. Also ich mache das halt wirklich nur für mich. Habe aber jetzt halt mitbekommen, wenn jetzt so die Tage aussehen, ich habe halt wirklich viel Zeit. Weiß so nicht ganz so, was ich dann immer die ganze Zeit so mit anfangen soll. Klar, ich gehe mir das hier alles ein bisschen angucken, ich mache mir Essen, bla bla bla, gehe schwimmen, sonne mich, lese ein bisschen Buch. Aber dann sind keine 12 Stunden rum. Darum, oder mehr natürlich, aber ich brauche ein bisschen mehr Schlaf für diesen körperlichen Anspruch. Nein, aber ich schlafe gerne. Darum werde ich wahrscheinlich jetzt anfangen, ein bisschen die Videos intensiver zu drehen. Also sprich, ich werde die Kamera ein bisschen mehr ausstellen. Eine andere Kamera kommt jetzt noch, dass ich ein bisschen mehr Vlogs drehen kann. Ein bisschen entspannter, dass ich nicht hier immer die Canon oder meine Kamera, ist ja egal, hier aufstellen muss. Darum, ja, ich werde heute mal den Tag ein bisschen nutzen dafür. Ich bin ja hier ganz alleine. Der Olivengarten sollte rein theoretisch auf den Sonntag geschlossen sein. Sollte sich hier kein Tourist oder Einheimischer rumtreiben dürfen. Ja, eigentlich, ne? Ja. Du, eigentlich ist ein schönes Wort. In diesem Sinne, ja, zeige ich euch nachher auch noch mal gleich mein Fahrrad. Das aber nur aus einer kurzen Perspektive, was so alles so kaputt ist, wie das momentan aussieht. Und ja, ich werde dann mit den Olivengarten, den habe ich mir auch noch gar nicht angeguckt, groß, außer wo wir runtergegangen sind. Ich und mein Bike. Ja, das wäre das zum einen. Werde morgen früh um 7:30 Uhr die Fähre nach nehmen. Genau. Und
Ja, werde denn da noch mal 3, 4, 5 Tage verweilen. Das ist auf jeden Fall ein bisschen grüner da. Da werde ich alle 2 Tage mal irgendwo anders hin. Ja, mal gucken, wie das läuft, wie es da aussieht, wie mein Fahrrad mitmacht. Ich kann halt nicht mehr bremsen. Außer man soll mich von kilometerweise hören, hört sich auch nicht gesund an. Ja, dazu nachher gleich mehr. Und ja, ich hoffe, euch gefällt das, was ich aufnehme. Ich mache das ja für mich, also mir gefällt das bisher. Ich muss dazu sagen, ich habe davor auch gar kein Interesse gehabt, groß meine Videos anders zu drehen, weil es ging mir darum, nur allein hierher zu kommen. Ich habe 7 Wochen hatte ich dafür Zeit, 5 Wochen habe ich gebraucht. Jetzt habe ich 2 Wochen Zeit, um mich zu erholen. Mein Fahrrad muss auch wieder repariert werden, das bringt meinen ganzen Plan mit dem Urlaub ein bisschen durcheinander. Naja, müssen wir mal Auto fahren, ne? Oder ich darf mal wieder Auto fahren. Habe ich auch Lust drauf. Und dann wird das auch schon. Ärgert mich zwar ein bisschen, aber soll wahrscheinlich so sein. Ich sag's wieder. Die Reise, egal was für Scheiße passiert, es muss so kommen, damit das Gute passieren und wirken kann. Ja, ich hoffe, euch hat mein kurzes, knappes Gelaber nicht ganz so gestört. Ich wollte euch nur mal ein bisschen auf dem Laufenden halten. Ja, falls Anregungen irgendwann passieren sollten, wie das jetzt alles denn passieren kann, ich werde davon in Kenntnis gesetzt, wird alles ein bisschen später eintreten. Aber ich gebe mir Mühe jetzt auch, weil das alles hier, wo ich mich befinde in Kroatien, so mega schön ist, dass ich das alles einfach mal viel intensiver festhalten möchte für mich. Wie ich hier auch mal ein bisschen spazieren gehe. Sieht zwar alles dumm aus. Und ja, das Einzige, was ich mir gerade wirklich nur wünschen würde, wäre eine kurze Hose. Ist so warm manchmal. Jetzt mit meinen ganzen warmen Klamotten. Ich habe ja nur langes und ein paar Shirts. Nicht mal eine Badehose, eine Boxer. Ist so pisse. Sonst immer nur diese ganzen. Ach, das kotzt mich so an. Ich fühle mich so räudig mittlerweile. Ne? Ich weiß nicht, wie das andere Menschen machen, die da wochenlang unterwegs sind. Ich muss mir da echt was einfallen lassen. Das kannst du so nicht denken. Na, mal gucken, was das so wird. Ich freue mich auf jeden Fall aufs Inselhopping danach. Meine Route besteht ja jetzt wieder vor. Und ja, bleibt gespannt. Ich freue mich. Ich bin nämlich auch gespannt, was so passiert. Und ja, eine Sache noch zum Baden, zum Nacktbaden. Ich bin mir nicht sicher. Ganz ehrlich, also ich setze ja mein Leben gern mal für einige Sachen aufs Spiel und riskiere mal was, aber Leichtfertigkeit ist dies der dummen Menschen und das will ich nicht sein. Ich habe noch viel vor, ich will auch was riskieren, aber das sieht sehr strömungsreich aus, also wie die Wellen da reinfliegen und sich dann wieder zurückziehen. Das ist alles Kies, also nicht mal kleiner Kies, größere. Ich muss mir das nachher nochmal durch den Kopf gehen lassen. Vielleicht muss ich mir auch mal wieder Eier wachsen lassen. Mal schauen, was wird. In diesem Sinne gucken wir uns jetzt erstmal den botanischen Garten an. Den Olivengarten an. Olivengarten. Und dann zeige ich euch noch mein Fahrrad. Ich habe noch 2 Orangen, die werde ich unterwegs snacken. Habe ich Bock drauf. Essen, ich liebe es und es liebt mich. In diesem Sinne, lasst uns gehen. So, ich habe mich jetzt immer fix umentschieden. Ich zeige euch erst mein Fahrrad. Weil, ja, wenn ich nachher wiederkomme, dann muss ich noch mal was essen machen. Und dann muss ich ja meine Tasche packen, dann wird es schon dunkel sein. Ja, machen wir jetzt. Ist ja auch nicht viel zu sehen. Auf jeden Fall sieht man hier, wie, wenn man das nochmal von der anderen Seite betrachtet, wie hier ja, die Schmiere, denke ich mal, da hinten ausgetreten ist. Ja, dadurch, ja, das, keine Ahnung. Hier habe ich ja mein Fahrrad repariert. Ich habe das jetzt zusammengetaped. Der Mantel kommt hier raus. Hier auf der anderen Seite auch. Hier sieht man das noch ein bisschen mehr. Hat natürlich wieder alles perfekt nicht gehalten, wie es sollte. Ist mir jetzt aber auch wurscht,
weil er soll jetzt nur noch bis zur nächsten Insel und noch mal eine weiterhalten. Irgendwo ging hier nämlich der Mantel auch schon, ist er schon auch aufgerissen und alles. Es ist mir jetzt alles so egal. Ich kann das nämlich jetzt auch nicht mal aufpumpen. Das muss jetzt alles so halten. Das wird jetzt nochmal richtig zusammengetaped. Oh, ich hoffe, das sieht man ganz gut jetzt. Das tape ich jetzt nochmal alles mit Panzertape fest. Ey, und dann rüber nach Rijeka. Und dann scheiß drauf. Muss es repariert werden. Hilft ja alles nichts. Hat jetzt 1400 Kilometer überstanden. Vielleicht 1500. Ich glaube, so zwischen 1,4 und 1,5 bin ich jetzt gefahren. Ja, hab gehofft eigentlich, das hält mehr. Irgendwo bin ich doch enttäuscht. Naja, bei meinem Reisestil. Gucken wir uns jetzt mal den Garten an. Hier sieht man so ein bisschen mein Lager. Natürlich ist es nicht aufgeräumt. Aber ist mir jetzt auch egal. Hier sieht man auch, wieso ich mich dafür entschieden habe. Ich zeige euch gleich doch mal die Perspektive von oben, um das mal ein bisschen zu verdeutlichen. Ja, einmal ist es ein bisschen windgeschützter, schöne Lage natürlich am Meer. Und ja, wenn ihr das gleich von oben nochmal betrachtet, dann versteht ihr das besser. So, wenn man das jetzt von hier oben sieht, ich glaube da hinten ist es, sieht man das halt wirklich nicht mehr so doll. Und so soll es sein, ich bin noch nicht mal ganz oben. So, wenn man das jetzt nochmal aus diesem Blickwinkel sieht, muss man schon ganz genau hingucken, um zu erkennen, dass da was ist, was da nicht hingehört. Und das ist so das Wichtigste, wo mich auch so ein grünen... Alter, mein Grips. Ein grünes Tarp oder so ein geflecktes, dunkelgrünes Tarp mit einer grünen Hängematte gewählt habe. Das ist schon die beste Tarnung hier in dieser Gegend. Und ja, aber gegen Mückenstiche hilft das nicht. Darum, also müsste eigentlich mein Netz drumherum noch machen, aber habe ich überhaupt keinen Bock drauf. Dann lasse ich mich lieber stechen. Faulheit siegt in diesem Sinne. Ja, keine Ahnung. Heute bin ich dumm. Also ich lese gerade, dieser Bereich, den ich jetzt gerade so eine Runde gelaufen bin, wurde nur über Samen dahin getragen und die Bereiche, wo die Olivenbäume ganz einen dicken Busch bilden, wurden von dem Schafskot gegessene Oliven ausgeschieden sozusagen, und dann haben die sich da gesammelt, die Samen, und sind dann als Busch so hochgewachsen. Ich hoffe, ich habe das ganz gut und animal erklärt. Ja, das habe ich hier erlesen. Kleines Naturspektakel. Lohnt sich auf jeden Fall, wenn man in Kroatien ist, mit dem Auto oder so und hier ein bisschen durch die Gegend fährt, einen Abstecher nach Lun zu machen, auf die Insel Pag. Die ist auch übers Festland erreichbar. Man muss nicht unbedingt zwingend Fähre fahren. Man kann auch, wenn man in Zagreb ist, sich ins Auto schmeißen und über eine kleine Brücke darüber fahren. So wie ich das eigentlich vorhatte. Bloß andersrum. Oh, bloß andersrum. Lohnt sich bis hierher. Wunderschön. Wunderschöne Natur hier. Dicke, was? Heftig. Seht ihr da hinten? Die Küste von Kroatiens Festland. Hammer, ne? Hammer, krasser Scheiß hier. Ich will heute auch gar nicht so viel weiterlaufen, weil ein bisschen Schiss habe ich schon. Meine ganzen Sachen sind da unten. Kriege ich hier einen auf die Mütze und werde hier rausgeschmissen. Muss ich irgendwann versuchen, in der Nacht wieder hierher zu kommen, hier irgendwo den ganzen Tag was unternehmen. Ich habe jetzt so nicht mehr so viel Kohle dabei, siehst du. Mal Geld habe ich mit eingesteckt. Außer meine 2 Orangen. Und darum
gucke ich mir jetzt nochmal die andere Seite an und spare mir den ganzen oberen Teil, weil ja, die Gefahr des Entdecktwerdens mir dann ein kleines Tick zu groß ist. Ich hoffe auf euer Verständnis. Wisst ihr, was mir jetzt gerade so dabei auffällt, was ich so überlegt habe, was könnte man denn jetzt so für eine Kameraperspektive nehmen, wenn ich nach unten gucke, wie weiß meine Beine doch sind, dadurch, dass ich immer lange Hosen trage, Alter. Das ist richtig traurig. Aber mein ganz anderer Körper ist auch so blass eigentlich, ne? Naja, was soll's. Wird hoffentlich jetzt wieder die Tage brauner. Oh Mann, ey. Ich habe Gänsehaut, wenn ich diese mega geile Kulisse sehe. Ohne Scheiß, das ist so wunderschön. Also wenn ich wirklich was liebe und wofür ich die ganze Zeit stehe, dann ist es Natur. Ich nehme auch den härtesten und längsten Weg auf mich, um was von der Natur Einmaliges zu sehen, denn egal was der Mensch schafft, sowas, was die Natur macht, das kann man nicht einfach so wiederherstellen. Das ist ein Geschenk, so sehe ich das, so empfinde ich das und das berührt mich einfach viel mehr als jedes andere Gebäude. Natürlich ist das, was ihr in Budapest gesehen habt, mega schön, habe ich so auch noch nicht erlebt. Aber so wie die Natur mich im Herzen berührt und in der Seele, ist es genau das, worum es mir auf dem Reisen geht. Mensch, ich komme hier so heute mit all dem, was hier passiert, so zur Ruhe und finde so zu mir selbst wieder. Das ist geil, das ist einfach nur schön. Und ich hoffe, oder ich würde es mir auch wünschen, das mit euch teilen zu können, dass das so rüberkommt und darum will ich auch die Welt da draußen an diesen magischen Momenten teilhaben haben, die ihr entdeckt, wie ich das fühle und ich hoffe, euch freut das. Also ich bin einfach nur maßlos begeistert. Guckt euch das an. Guckt euch diesen wunderschönen Garten Eden an. So eine traumhafte Kulisse. Was will man mehr? Also Leute, Kroatien, Loon, Oliven Gardens. Ich hab Bock, noch mal ins Wasser zu springen. Mich endlich mal. Naja, abkühlen brauche ich mich nicht. Aber ich will endlich mal das Wasser testen. Ja, Leute, ein perfekter Strand für mich alleine. Naja, perfekt ist vielleicht für viele anders, aber das Wasser ist klar. Die Sonne scheint, es wird noch ein bisschen kalt sein. Aber egal. Ich habe zwar auch keine Boxershorts, aber ich bin alleine. Darum tut mir leid für den Anblick, Nicole. Ich hoffe, ich kriege das für dich vertuscht. Und den Rest wird bestimmt, naja, wird für mich schön. So, ich habe es nochmal jetzt besser gemacht, weil hier kommt der Reifen schon richtig zum Vorschein und ich glaube, es wird nur schlimmer. Auf der anderen Seite geht das.
Ja, nun gut, was soll ich sagen? Mit aller Macht will ich jetzt nach Rijeka. Hat natürlich alles mit der Fähre nicht hingehauen. Alles für den Arsch. Ich habe jetzt mal alles nachgeguckt, wie man es eigentlich richtig macht und nicht nur auf gut Glück. Und ja, was soll ich sagen? Ich kann jetzt mit einer Fähre fahren nach Pag. Von Pag muss ich einmal quer über die ganze Insel. Sind zwar nur 12 Kilometer. Geht auch von der Höhe. Ich muss halt nicht so viel bremsen, hoffe ich. Und muss dann aber von da aus mit der Fähre nach Krk rüber. Und von da habe ich halt 50 Kilometer richtig beschissene Strecke vor mir. 50 Kilometer, ich sehe das Fahrrad, also 70, ich sag mal so 65 Kilometer habe ich noch vor mir. Das muss das Fahrrad noch schaffen, mit aller Macht. Und dann habe ich die Unterkunft für 8 Tage mit meinem Kumpel, der will dann das Fahrrad da zur Reparatur bringen und ja, dann soll das hoffentlich für mich jetzt mal eine Lehre sein, dass man sein Fahrrad nicht so malträtiert. Tut mir auch leid für jeden Fahrradliebhaber. Es tut mir selber weh, dass das Fahrrad so aussieht. Aber ich tue alles daran, dass es halt zu Hause wieder ankommt und dann mache ich es wieder schicki. In diesem Sinne, hoffentlich hält es. Hält es oder fällt es? Leute, heftige Nacht gerade. Ich stehe gerade noch ein bisschen neben mir. Ich habe das jetzt gerade noch mal festgebunden. Aber ja, falls ihr das so seht, der Ast ist abgebrochen. Hat sich jetzt in dem anderen da oben verfangen. Und hält. Ich denke mal, der hält auch. Sieht ganz stabil aus. Kein Wind. Steht auf dem hinteren, so wie ich das sehe. Mulmiges Gefühl gerade. Ja, ist mir schlecht. Was würdet ihr machen? Klar, weiter drinnen schlafen. Mache ich auch. Ich habe das schließlich wieder festgebunden. Schlecht, Alter. Wenn man dann erstmal auf dem Boden sitzt und das Knacken hört und eigentlich nur noch seine Hände über den Kopf hält, weil man denkt, da racht jetzt was von oben runter, aber Glück gehabt. Glück gehabt. Sieben Stunden noch, 7,5 Stunden muss es noch halten. 7,5. Ja, guten Morgen. Es ist kurz nach 5. Ich muss jetzt schon mein Lager abbauen. Ich habe gestern schon vorbereitet, ja, ein bisschen, da meine Fähre nachher gleich fährt und ich noch einen steilen Weg nach oben habe. Bin mega am Arsch, habe schlecht geschlafen. Sorry. Weil, ja, durch diese Baumaktion war doch ganz schön mies fürs Gefühl. Aber hat alles gut gehalten. Naja, jetzt fix alles fertig machen. Und dann geht's schon los. Bis dann. Mal gucken, was ich heute mache. Aber ich habe überhaupt keinen Bock auf irgendwas. Naja, hab's ja auch zum Glück. Oh, scheiße. Ich hab's zum Glück entspannt die nächsten Tage. Mal schauen.
ganz normal einen wunderschönen guten Morgen. Ich bin jetzt hier in der für mich auf den ersten Blick wunderschönen kleinen Insel Rapp angekommen. Mit einer kleinen Bootstour, war zwar ein bisschen laut, aber fast eine kleine Privatfahrt am frühen Morgen mit Sonnenaufgang. Ja, hat sich doch gelohnt, das frühe Aufstehen. Hat nur einen Nachteil. Kurz bevor ich im Hafen ankam, ist mein Vorderrad geplatzt. Ich denke mal, weil ich so viel die Vorderbremse benutzt habe, ist das überhitzt gewesen. Ich werde mir jetzt schon hier irgendwo einen Fahrradladen schnappen, werde mir das jetzt einmal durchchecken lassen. Bin ja früh jetzt hier, habe jetzt 20 Minuten Fußweg, glaube ich, so ungefähr vor mir. Denke mal eine halbe Stunde mit dem Gepäck. Und ja, dann soll es das für heute gewesen sein. In dem Sinne werde ich mir nachher nochmal nämlich schön was zum Mittag holen und mir die ganze Stadt angucken. Und dann soll es das gewesen sein. Mit einem schönen Schlafplatz werde ich dann langsam gen Hafen zum anderen Hafen einmal quer über die Insel. Ja, sehr lustig, sehr lustig. Ich durfte mich da, also hat jetzt geklappt, der kommt aber erst 15 Uhr, der für den Service zuständig ist. Heißt für mich, ich habe jetzt mal genug Zeit, mir die Stadt in Ruhe anzugucken, was essen zu gehen und alles. Und es war auf jeden Fall sehr lustig. Ich brauche ja ein bisschen, bis ich mich umgezogen habe, meine ganzen Sachen wieder verstaut habe. Alles wieder da ist, wie es hingehört, alles ein bisschen aufgeräumt. Hat auf jeden Fall ein bisschen gedauert, musste sie auch feiern. Aber geil, Alter, muss man auch mal gemacht haben. Ich habe mich jetzt schon so oft in einem Fahrradladen umgezogen, meine Sachen da gelassen. Beste. So läuft das. So muss man auch mal sein Geld gut anlegen, würde ich sagen. So, jetzt gucke ich mir die Stadt an. Werde nochmal mit Opa telefonieren. Das ist wichtig. Familie geht vor. Warum machen wir das? Und ja, seid gespannt. Es ist wunderschön hier. So, ja, mit meinem Handy ist das alles noch ein bisschen Murks. Ich mag das irgendwie nicht. Aber erstmal, ich habe jetzt vorhin noch mal durchgerechnet. Ich habe jetzt knapp über 9 Euro, irgendwie 9,30 Euro bezahlt für eine halbstündige Tour von Loen nach Pag. Nee, ist das Pag? Ich weiß es nicht. Ist auch egal jetzt. Werde ich nachher noch mal herausfinden. Ich hab's nicht mit Namen. Scheiße, Alter. Auf jeden Fall wunderschön hier. Ich bin jetzt wieder zum Ursprungspunkt zurückgegangen, weil ich mich jetzt hier bei schönstem Wetter in die Sonne setzen will. Hab vorher schon mal geguckt, hab meine Maske vergessen gehabt. Bin dann in den erstbesten Laden und habe tatsächlich eine geschenkt bekommen. Also heißt, Leute, ein guter Tag. Sauber. Ich freue mich richtig. Ich muss hier wahrscheinlich eine Nacht übernachten. Aber ist dann so, ärgert mich trotzdem mit diesem scheiß 70 Euro davor. Kotzt mich immer noch richtig an, dass das nicht. Aber egal. Haben wir schöne Innenstadt. Ich habe das jetzt schon mal so ein bisschen begutachtet. Von weitem. Wo ich reingefahren bin, sah es schon geil aus. Ich werde jetzt nämlich hier gleich als nächstes hin. Und dann werde ich einen wunderschönen Tag heute haben. In diesem Sinne, habt bitte Spaß. Bis dann. Hier fange ich meinen Start der Erkundung der Insel an. Ich will erstmal einen Happen essen. So, Freunde, ja, ich nehme die mal ab, ist besser. Sehe ich auch, wie scheiße ich aussehe. Nein, doch, das weiß ich. Ist mir auch egal. Auf jeden Fall
Meine Kamera ist gleich zu Ende. Ich werde jetzt hier ganz entspannt diesen wunderschönen Waldweg noch lang gehen. Der zieht sich noch ein ganzes Ende. Wir dann noch mal unten an der Küste zurückgehen und dann mir Mittag gönnen. Ich will unbedingt gerne Fisch heute essen. Haben wir Lust drauf. Habe mir schon ein bisschen was im Internet angeguckt. Vielleicht kriege ich so ein Glasboot. Das wir natürlich da oben haben, dann kann ich ein bisschen aufs Wasser gucken. Keine Ahnung. Wir werden sehen, Leute, wo ich lande. Und das soll es dann wahrscheinlich für den Tag auch gewesen sein. Ich werde dann nachher mir irgendwo noch ein entspanntes Plätzchen suchen. Entspannen. Nachher nochmal zu meinem Fahrrad gehen. Gucken, was da so passiert ist. Und ja, wie ich glaube, muss ich mir nachher eine Unterkunft suchen. Zeigt sich aber alles noch. Na gut. Ich schaue mir noch ein bisschen hier die Natur an und lasse sie ein bisschen auf mich wirken. So, bis hierhin soll es das wirklich gewesen sein von mir. Jetzt, wo ich noch mal unten an der Küste lang gehe, ist Raab für mich mit dieser kleinen Altstadt, die ich euch da gezeigt habe. Mit den, ja, da waren noch 2, 3 kleine Geschäfte, aber die wollte ich euch jetzt nicht zeigen. Macht euch selbst ein Bild, wenn ihr hier seid. Ist halt alles wie woanders auch, aber auf jeden Fall ein Tagestrip wert. Würde ich jedem von euch empfehlen, wärmstens. Und ja, wenn man das klare Wasser nochmal sieht, sollte man verstehen, hier hält man es locker einen Tag oder vielleicht auch 2 aus. Guck mal, Lose, ihr kennst deine Freunde noch? Die warten hier alle auf dich. Prost! Hab mir eine kleine neue Sonnenbrille gegönnt und günstig noch geschossen dazu. Sieht man das? Ich weiß es nicht. Siehst du die? Noch eine Uhr. Ich glaube, das kam an. Ja, mein Fahrrad ist voll Schaden. Habe es komplett zerstört, fast so. Ist jetzt zur Reparatur, muss jetzt hier einen Tag in Raab bleiben. Haben eine schöne Insel. Ja, schönstes Wetter. Da kommt noch was. Geil.